Dialog 1. Ist das Wetter heute nicht toll? Hallo Anna, ist das Wetter heute nicht toll? Hallo Anna, ist das Wetter heute nicht toll? Ja, draußen ist es wunderschön. Die Sonne scheint und es weht eine sanfte Brise. Ja, draußen ist es wunderschön. Die Sonne scheint und es weht eine sanfte Brise. Es ist perfekt für ein Picknick oder einen Spaziergang im Park. Es ist perfekt für ein Picknick oder einen Spaziergang im Park. Ich stimme zu. Es ist nicht zu heiß oder zu kalt, genau die richtige Temperatur. Ich stimme zu. Es ist nicht zu heiß oder zu kalt, genau die richtige Temperatur. Ich freue mich, dass wir beschlossen haben, uns heute zu treffen. Es ist so schön, bei diesem Wetter draußen zu sein. Ich freue mich, dass wir beschlossen haben, uns heute zu treffen. Es ist so schön, bei diesem Wetter draußen zu sein. Ich auch. Ich hatte es langsam satt, den ganzen Tag drinnen eingesperrt zu sein. Ich auch. Ich hatte es langsam satt, den ganzen Tag drinnen eingesperrt zu sein. Hier auch. Darauf habe ich mich die ganze Woche gefreut. Hier auch. Darauf habe ich mich die ganze Woche gefreut. Was machst du sonst noch gerne draußen, wenn das Wetter schön ist? Was machst du sonst noch gerne draußen, wenn das Wetter schön ist? Ich treibe gerne Sport wie Basketball und Fußball. Wie steht's mit dir? Ich treibe gerne Sport wie Basketball und Fußball. Wie steht's mit dir? Ich mache gerne eine Radtour oder lese draußen ein Buch. Ich mache gerne eine Radtour oder lese draußen ein Buch. Das klingt entspannend. Das muss ich vielleicht irgendwann versuchen. Das klingt entspannend. Das muss ich vielleicht irgendwann versuchen. Das solltest du. Es ist eine großartige Möglichkeit, das schöne Wetter zu genießen und frische Luft zu schnappen. Das solltest du. Es ist eine großartige Möglichkeit, das schöne Wetter zu genießen und frische Luft zu schnappen. Definitiv. Ich denke, ich nehme das nächste Mal ein Buch mit in den Park. Definitiv. Ich denke, ich nehme das nächste Mal ein Buch mit in den Park. Klingt nach einem Plan. Und hoffentlich ist das Wetter dann auch genauso schön. Klingt nach einem Plan. Und hoffentlich ist das Wetter dann auch genauso schön. Ich hoffe es. Es ist erstaunlich, wie sehr das Wetter unsere Stimmung beeinflussen kann und was wir gerne tun. Ich hoffe es. Es ist erstaunlich, wie sehr das Wetter unsere Stimmung beeinflussen kann und was wir gerne tun. Ja, das macht wirklich einen Unterschied. An Tagen wie diesen fühle ich mich so viel glücklicher und voller Energie. Ja, das macht wirklich einen Unterschied. An Tagen wie diesen fühle ich mich so viel glücklicher und voller Energie. Ich auch. Lasst es uns genießen, solange es dauert. Ich auch. Lasst es uns genießen, solange es dauert. Einverstanden. Einverstanden. Dialog 2. Wissen Sie, wo die nächste Buchhandlung ist? Entschuldigung, wissen Sie, wo die nächste Buchhandlung ist? Entschuldigung, wissen Sie, wo die nächste Buchhandlung ist? Sicher, ein paar Blocks die Straße runter gibt es eine große Buchhandlung. Willst du, dass ich dir den Weg zeige? Sicher,
Ein paar Blocks die Straße runter gibt es eine große Buchhandlung. Willst du, dass ich dir den Weg zeige? Das wäre toll, vielen Dank. Das wäre toll, vielen Dank. Kein Problem. Suchst du nach etwas Bestimmtem? Kein Problem. Suchst du nach etwas Bestimmtem? Ja, eigentlich suche ich nach einem Buch über Fotografie. Ich versuche meine Fähigkeiten zu verbessern. Ja, eigentlich suche ich nach einem Buch über Fotografie. Ich versuche meine Fähigkeiten zu verbessern. Oh, das ist interessant. Ich liebe auch Fotografie. Haben Sie von dem Buch Understanding Exposure gehört? Oh, das ist interessant. Ich liebe auch Fotografie. Haben Sie von dem Buch Understanding Exposure gehört? Nein, habe ich nicht. Worum geht es? Nein, habe ich nicht. Worum geht es? Es ist ein großartiges Buch, das die Grundlagen der Belichtung in der Fotografie erklärt. Es ist wirklich hilfreich für Anfänger. Es ist ein großartiges Buch, das die Grundlagen der Belichtung in der Fotografie erklärt. Es ist wirklich hilfreich für Anfänger. Das klingt nach genau dem, was ich brauche. Glaubst du, Sie werden es in der Buchhandlung haben? Das klingt nach genau dem, was ich brauche. Glaubst du, Sie werden es in der Buchhandlung haben? Ich bin mir ziemlich sicher, dass Sie das tun werden. Sie haben eine große Auswahl an Büchern über Fotografie. Ich bin mir ziemlich sicher, dass Sie das tun werden. Sie haben eine große Auswahl an Büchern über Fotografie. Das ist gut zu wissen. Ich wollte schon länger über Fotografie lesen, wusste aber nicht, wo ich anfangen sollte. Das ist gut zu wissen. Ich wollte schon länger über Fotografie lesen, wusste aber nicht, wo ich anfangen sollte. Ich freue mich, dass ich helfen konnte. Das Erlernen von Fotografie kann wirklich Spaß machen und sich lohnen. Ich freue mich, dass ich helfen konnte. Das Erlernen von Fotografie kann wirklich Spaß machen und sich lohnen. Ich freue mich darauf, loszulegen. Wie lange interessierst du dich schon für Fotografie? Ich freue mich darauf, loszulegen. Wie lange interessierst du dich schon für Fotografie? Ich interessiere mich jetzt schon seit ein paar Jahren dafür. Ich liebe es, Momente und Erinnerungen mit meiner Kamera festzuhalten. Ich interessiere mich jetzt schon seit ein paar Jahren dafür. Ich liebe es, Momente und Erinnerungen mit meiner Kamera festzuhalten. Das ist großartig. Hast du irgendwelche Tipps für jemanden, der gerade erst anfängt? Das ist großartig. Hast du irgendwelche Tipps für jemanden, der gerade erst anfängt? Klar, ich würde sagen, so viel wie möglich zu üben und mit verschiedenen Einstellungen zu experimentieren. Und hab keine Angst davor, Fehler zu machen, so lernst du. Klar, ich würde sagen, so viel wie möglich zu üben und mit verschiedenen Einstellungen zu experimentieren. Und hab keine Angst davor, Fehler zu machen, so lernst du. Danke für den Rat. Das behalte ich im Hinterkopf, wenn ich mit dem Üben anfange. Danke für den Rat. Das behalte ich im Hinterkopf, wenn ich mit dem Üben anfange. Du bist willkommen. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie weitere Hilfe bei der Suche nach der Buchhandlung benötigen. Du bist willkommen. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie weitere Hilfe bei der Suche nach der Buchhandlung benötigen. Auf jeden Fall, vielen Dank, dass du mir den Weg gezeigt hast. Auf jeden Fall, vielen Dank, dass du mir den Weg gezeigt hast. Kein Problem, helfe gerne weiter. Kein Problem, helfe gerne weiter.
Dialog 3. Wie läuft dein Tag bis jetzt? Hallo Anna. Wie läuft dein Tag bis jetzt? Hallo Anna. Wie läuft dein Tag bis jetzt? Hallo John. Es läuft ziemlich gut, danke der Nachfrage. Ich bin früh aufgestanden, habe Yoga gemacht und ein gesundes Frühstück gegessen, um meinen Tag richtig zu beginnen. Wie steht's mit dir? Hallo John. Es läuft ziemlich gut, danke der Nachfrage. Ich bin früh aufgestanden, habe Yoga gemacht und ein gesundes Frühstück gegessen, um meinen Tag richtig zu beginnen. Wie steht's mit dir? Das klingt nach einer großartigen Möglichkeit, den Tag zu beginnen. Ich hatte einen ziemlich schlechten Morgen, um ehrlich zu sein. Ich habe verschlafen und musste mich beeilen, um mich für die Arbeit fertig zu machen. Das klingt nach einer großartigen Möglichkeit, den Tag zu beginnen. Ich hatte einen ziemlich schlechten Morgen, um ehrlich zu sein. Ich habe verschlafen und musste mich beeilen, um mich für die Arbeit fertig zu machen. Oh nein. Das ist nie ein guter Start in den Tag. Hast du es immer noch geschafft zu frühstücken? Oh nein. Das ist nie ein guter Start in den Tag. Hast du es immer noch geschafft zu frühstücken? Leider hatte ich heute Morgen keine Zeit zum Frühstück. Aber ich habe einen Snack mitgebracht, um später zu essen. Leider hatte ich heute Morgen keine Zeit zum Frühstück. Aber ich habe einen Snack mitgebracht, um später zu essen. Das ist eine gute Idee. Es ist wichtig, dass Sie Ihren Körper immer noch mit Energie versorgen, auch wenn Sie keine Zeit für eine vollständige Mahlzeit haben. Das ist eine gute Idee. Es ist wichtig, dass Sie Ihren Körper immer noch mit Energie versorgen, auch wenn Sie keine Zeit für eine vollständige Mahlzeit haben. Definitiv. Apropos, welche gesunden Snacks isst du am liebsten am Tag? Definitiv. Apropos, welche gesunden Snacks isst du am liebsten am Tag? Ich halte es gerne einfach mit Dingen wie Obst, Nüssen und Gemüse. Sie sind einfach zu verpacken und bieten den ganzen Tag über eine gute Energiequelle. Was ist mit dir? Ich halte es gerne einfach mit Dingen wie Obst, Nüssen und Gemüse. Sie sind einfach zu verpacken und bieten den ganzen Tag über eine gute Energiequelle. Was ist mit dir? Ich nasche gerne Dinge wie Müsli-Riegel und Trailmix. Sie sind einfach unterwegs zu essen und helfen mir, ungesunde Snacks wie Chips und Süßigkeiten zu vermeiden. Ich nasche gerne Dinge wie Müsli-Riegel und Trailmix. Sie sind einfach unterwegs zu essen und helfen mir, ungesunde Snacks wie Chips und Süßigkeiten zu vermeiden. Das ist ein gutes Argument. Es kann manchmal schwierig sein, ungesunden Snacks zu widerstehen, aber es ist wichtig, unserer Gesundheit Priorität einzuräumen. Das ist ein gutes Argument. Es kann manchmal schwierig sein, ungesunden Snacks zu widerstehen, aber es ist wichtig, unserer Gesundheit Priorität einzuräumen. Einverstanden. Was ist nach der Arbeit? Was machst du normalerweise, um dich zu entspannen? Einverstanden. Was ist nach der Arbeit? Was machst du normalerweise, um dich zu entspannen? Ich gehe gerne spazieren oder mache mehr Yoga, um mich nach einem anstrengenden Tag zu entspannen. Und ich achte immer auf ein gesundes Abendessen. Ich gehe gerne spazieren oder mache mehr Yoga, um mich nach einem anstrengenden Tag zu entspannen. Und ich achte immer auf ein gesundes Abendessen. Das klingt nach einer großartigen Möglichkeit, sich zu entspannen. Normalerweise versuche ich, nach der Arbeit zu laufen oder ins Fitnessstudio zu gehen, um Sport zu treiben. Das klingt nach einer großartigen Möglichkeit, sich zu entspannen. Normalerweise versuche ich, nach der Arbeit zu laufen oder ins Fitnessstudio zu gehen, um Sport zu treiben.
Bewegung ist eine großartige Möglichkeit, Stress abzubauen und unsere allgemeine Gesundheit zu verbessern. Hast du Tipps, wie du motiviert bleibst, regelmäßig Sport zu treiben? Bewegung ist eine großartige Möglichkeit, Stress abzubauen und unsere allgemeine Gesundheit zu verbessern. Hast du Tipps, wie du motiviert bleibst, regelmäßig Sport zu treiben? Ich finde, dass es mir hilft, motiviert zu bleiben, wenn ich mir bestimmte Ziele setze und einen Trainingspartner habe. Es ist auch wichtig, Übungen zu finden, die Ihnen Spaß machen. Ich finde, dass es mir hilft, motiviert zu bleiben, wenn ich mir bestimmte Ziele setze und einen Trainingspartner habe. Es ist auch wichtig, Übungen zu finden, die Ihnen Spaß machen. Das sind tolle Tipps. Es ist wichtig, eine Trainingsroutine zu finden, die für Sie funktioniert und in Ihr tägliches Leben passt. Das sind tolle Tipps. Es ist wichtig, eine Trainingsroutine zu finden, die für Sie funktioniert und in Ihr tägliches Leben passt. Absolut. Es geht darum, in unserem täglichen Leben ein Gleichgewicht zwischen Arbeit, Bewegung und Entspannung zu finden. Absolut. Es geht darum, in unserem täglichen Leben ein Gleichgewicht zwischen Arbeit, Bewegung und Entspannung zu finden. Dialog 4. Haben Sie sich entschieden, was Sie bestellen möchten? Hallo Anna, hast du dich entschieden, was du bestellen möchtest? Hallo Anna, hast du dich entschieden, was du bestellen möchtest? Hallo John. Ich glaube, ich trinke vorerst nur ein Glas Wasser. Was ist mit dir? Hallo John. Ich glaube, ich trinke vorerst nur ein Glas Wasser. Was ist mit dir? Ich dachte darüber nach, ein Glas Tee zu bestellen. Möchtest du auch eins? Ich dachte darüber nach, ein Glas Tee zu bestellen. Möchtest du auch eins? Das klingt eigentlich gut. Kann ich bitte auch ein Glas Tee bestellen? Das klingt eigentlich gut. Kann ich bitte auch ein Glas Tee bestellen? Ich nehme den grünen Tee, bitte. Ich nehme den grünen Tee, bitte. Und ich nehme den schwarzen Tee, bitte. Und ich nehme den schwarzen Tee, bitte. Kellnerin, toll, ich hole die gleich für dich heraus. Kellnerin, toll, ich hole die gleich für dich heraus. Danke. Ich genieße immer eine gute Tasse Tee, besonders an einem kalten Tag wie heute. Danke. Ich genieße immer eine gute Tasse Tee, besonders an einem kalten Tag wie heute. Ich auch. Es ist so beruhigend und beruhigend. Ich auch. Es ist so beruhigend und beruhigend. Definitiv. Hast du eine Lieblingsteesorte? Definitiv. Hast du eine Lieblingsteesorte? Ich mag Kräutertees wie Pfefferminz und Kamille sehr. Sie haben viele gesundheitliche Vorteile und sind wirklich entspannend. Ich mag Kräutertees wie Pfefferminz und Kamille sehr. Sie haben viele gesundheitliche Vorteile und sind wirklich entspannend. Das ist interessant. Normalerweise bleibe ich bei grünem Tee oder Schwarztee, aber irgendwann muss ich einige Kräutertees probieren. Das ist interessant. Normalerweise bleibe ich bei grünem Tee oder Schwarztee, aber irgendwann muss ich einige Kräutertees probieren. Sie sind auf jeden Fall einen Versuch wert. Und wo wir gerade von gesundheitlichen Vorteilen sprechen, wussten Sie, dass Tee voller Antioxidantien ist? Sie sind auf jeden Fall einen Versuch wert.
Und wo wir gerade von gesundheitlichen Vorteilen sprechen, wussten Sie, dass Tee voller Antioxidantien ist? Ich habe das schon einmal gehört, aber ich bin mir nicht ganz sicher, was das bedeutet. Ich habe das schon einmal gehört, aber ich bin mir nicht ganz sicher, was das bedeutet. Im Grunde sind Antioxidantien Substanzen, die dazu beitragen, unsere Zellen vor Schäden durch freie Radikale zu schützen. Sie können helfen, Krankheiten vorzubeugen und unsere allgemeine Gesundheit zu verbessern. Im Grunde sind Antioxidantien Substanzen, die dazu beitragen, unsere Zellen vor Schäden durch freie Radikale zu schützen. Sie können helfen, Krankheiten vorzubeugen und unsere allgemeine Gesundheit zu verbessern. Das ist gut zu wissen. Ich fühle mich noch besser, wenn ich Tee anstelle anderer zuckerhaltiger Getränke bestelle. Das ist gut zu wissen. Ich fühle mich noch besser, wenn ich Tee anstelle anderer zuckerhaltiger Getränke bestelle. Genau. Tee ist eine großartige Option für ein gesundes und erfrischendes Getränk. Genau. Tee ist eine großartige Option für ein gesundes und erfrischendes Getränk. Kellnerin, hier sind deine Tees, heiß und frisch. Genieß es. Kellnerin, hier sind deine Tees, heiß und frisch. Genieß es. Ich danke dir vielmals. Ich danke dir vielmals. Vielen Dank. Das sieht toll aus. Vielen Dank. Das sieht toll aus. Dialog 5. Haben Sie sich entschieden, was Sie zum Mittagessen bestellen möchten? Hallo Anna. Haben Sie sich entschieden, was Sie zum Mittagessen bestellen möchten? Hallo Anna. Haben Sie sich entschieden, was Sie zum Mittagessen bestellen möchten? Hallo John. Ich bin mir noch nicht sicher. Auf der Speisekarte sieht alles gut aus. Hallo John. Ich bin mir noch nicht sicher. Auf der Speisekarte sieht alles gut aus. Ich dachte darüber nach, eine Schüssel Suppe zu bestellen. Willst du auch welche? Ich dachte darüber nach, eine Schüssel Suppe zu bestellen. Willst du auch welche? Das klingt nach einer guten Idee. Was für eine Suppe bekommst du? Das klingt nach einer guten Idee. Was für eine Suppe bekommst du? Ich glaube, ich hole die Hühnernudelsuppe. Es ist einer meiner Favoriten. Ich glaube, ich hole die Hühnernudelsuppe. Es ist einer meiner Favoriten. Das klingt gut. Das nehme ich auch, bitte. Das klingt gut. Das nehme ich auch, bitte. Kellnerin, hallo. Was kann ich für euch besorgen? Kellnerin, hallo. Was kann ich für euch besorgen? Wir nehmen beide die Hühnernudelsuppe, bitte. Wir nehmen beide die Hühnernudelsuppe, bitte. Kellnerin, gute Wahl. Möchtest du noch etwas dazu haben? Kellnerin, gute Wahl. Möchtest du noch etwas dazu haben? Nein, nur die Suppe für mich. Nein, nur die Suppe für mich. Hier auch, danke. Hier auch, danke. Kellnerin, in Ordnung, ich fange für dich an. Es wird in ein paar Minuten draußen sein. Kellnerin, in Ordnung, ich fange für dich an. Es wird in ein paar Minuten draußen sein. Vielen Dank. Vielen Dank. Also, magst du Suppe? Also, magst du Suppe?
Das tue ich, besonders in den kälteren Monaten. Es ist so warm und beruhigend. Das tue ich, besonders in den kälteren Monaten. Es ist so warm und beruhigend. Ich stimme zu. Und Suppe kann auch richtig gesund sein, je nachdem, welche Sorte man bekommt. Ich stimme zu. Und Suppe kann auch richtig gesund sein, je nachdem, welche Sorte man bekommt. Definitiv. Hühnernudelsuppe ist eine gute Wahl, da sie einen hohen Proteingehalt hat und ihr Immunsystem stärken kann. Definitiv. Hühnernudelsuppe ist eine gute Wahl, da sie einen hohen Proteingehalt hat und ihr Immunsystem stärken kann. Das ist gut zu wissen. Normalerweise füge ich meiner Suppe gerne etwas scharfe Sauce hinzu, um etwas mehr Geschmack zu erzielen. Magst du scharfes Essen? Das ist gut zu wissen. Normalerweise füge ich meiner Suppe gerne etwas scharfe Sauce hinzu, um etwas mehr Geschmack zu erzielen. Magst du scharfes Essen? Ja, aber nicht zu scharf. Normalerweise halte ich mich an milde oder mittlere Gewürzstufen. Ja, aber nicht zu scharf. Normalerweise halte ich mich an milde oder mittlere Gewürzstufen. Mir geht es genauso. Ich mag ein bisschen Hitze, aber nicht zu extrem. Mir geht es genauso. Ich mag ein bisschen Hitze, aber nicht zu extrem. Kellnerin, hier ist deine Hühnernudelsuppe, kochend heiß und fertig zum Mitnehmen. Genieß es. Kellnerin, hier ist deine Hühnernudelsuppe, kochend heiß und fertig zum Mitnehmen. Genieß es. Danke. Danke. Vielen Dank. Das sieht köstlich aus. Vielen Dank. Das sieht köstlich aus. Es riecht auch gut. Lass uns eintauchen. Es riecht auch gut. Lass uns eintauchen. Dialog 6. Warst du schon einmal am See in der Nähe? Hallo Anna, warst du schon einmal am See in der Nähe? Die Landschaft ist wirklich toll. Hallo Anna, warst du schon einmal am See in der Nähe? Die Landschaft ist wirklich toll. Hallo John. Nein, habe ich nicht. Was ist das Besondere an der Seenlandschaft? Hallo John. Nein, habe ich nicht. Was ist das Besondere an der Seenlandschaft? Nun, es ist von Bäumen und Bergen umgeben und das Wasser ist so klar und blau. Es ist wirklich friedlich und entspannend, dort zu sein. Nun, es ist von Bäumen und Bergen umgeben und das Wasser ist so klar und blau. Es ist wirklich friedlich und entspannend, dort zu sein. Das klingt unglaublich. Gibt es am See noch etwas zu tun, außer die Landschaft zu genießen? Das klingt unglaublich. Gibt es am See noch etwas zu tun, außer die Landschaft zu genießen? Ja, es gibt viele Aktivitäten, die du machen kannst. Sie können schwimmen, angeln, Boot fahren oder einfach nur ein Picknick am Wasser machen. Ja, es gibt viele Aktivitäten, die du machen kannst. Sie können schwimmen, angeln, Boot fahren oder einfach nur ein Picknick am Wasser machen. Das klingt alles nach so viel Spaß. Wie weit ist der See von hier entfernt? Das klingt alles nach so viel Spaß. Wie weit ist der See von hier entfernt? Es ist nur etwa eine 30-minütige Fahrt. Wir sollten es uns irgendwann ansehen. Es ist nur etwa eine 30-minütige Fahrt. Wir sollten es uns irgendwann ansehen. Das würde mir gefallen. Wann ist die beste Zeit,
um an den See zu gehen. Das würde mir gefallen. Wann ist die beste Zeit, um an den See zu gehen? Ich würde sagen, die beste Zeit ist der Sommer, wenn das Wetter warm und sonnig ist. Aber auch im Herbst ist es wunderschön, wenn sich die Blätter verfärben. Ich würde sagen, die beste Zeit ist der Sommer, wenn das Wetter warm und sonnig ist. Aber auch im Herbst ist es wunderschön, wenn sich die Blätter verfärben. Das klingt nach einer großartigen Idee. Ich brauche wirklich eine Pause von der Stadt und etwas Zeit in der Natur wäre perfekt. Das klingt nach einer großartigen Idee. Ich brauche wirklich eine Pause von der Stadt und etwas Zeit in der Natur wäre perfekt. Ich weiß, was du meinst. Es ist so erfrischend, dem Trubel der Stadt zu entfliehen und einfach in der Natur zu entspannen. Ich weiß, was du meinst. Es ist so erfrischend, dem Trubel der Stadt zu entfliehen und einfach in der Natur zu entspannen. Definitiv. Lass uns bald einen Ausflug zum See planen. Definitiv. Lass uns bald einen Ausflug zum See planen. Klingt nach einem Plan, Anna. Ich kann es kaum erwarten, dir die wunderschöne Landschaft zu zeigen. Klingt nach einem Plan, Anna. Ich kann es kaum erwarten, dir die wunderschöne Landschaft zu zeigen. Dialog 7. Ich muss meine Flugreservierung ändern. Hallo Anna, wie geht's dir heute? Hallo Anna, wie geht's dir heute? Hallo John, ich bin eigentlich etwas gestresst. Ich muss meine Flugreservierung ändern, bin mir aber nicht sicher, wie das geht. Hallo John, ich bin eigentlich etwas gestresst. Ich muss meine Flugreservierung ändern, bin mir aber nicht sicher, wie das geht. Oh nein, das kann frustrierend sein. Was müssen Sie an Ihrer Reservierung ändern? Oh nein, das kann frustrierend sein. Was müssen Sie an Ihrer Reservierung ändern? Ich muss das Datum meines Fluges ändern. Es ist etwas dazwischen gekommen und ich kann am ursprünglichen Tag, an dem ich gebucht habe, nicht abreisen. Ich muss das Datum meines Fluges ändern. Es ist etwas dazwischen gekommen und ich kann am ursprünglichen Tag, an dem ich gebucht habe, nicht abreisen. Haben Sie versucht, die Fluggesellschaft anzurufen, um zu sehen, ob sie die Änderung für Sie vornehmen kann? Haben Sie versucht, die Fluggesellschaft anzurufen, um zu sehen, ob sie die Änderung für Sie vornehmen kann? Noch nicht. Ich hatte gehofft, es online machen zu können, aber ich bin mir nicht sicher, wie ich auf der Website der Fluggesellschaft navigieren soll. Ich hatte gehofft, es online machen zu können, aber ich bin mir nicht sicher, wie ich auf der Website der Fluggesellschaft navigieren Ich verstehe. soll. Nun, vielleicht ist es am besten, die Fluggesellschaft anzurufen. Sie sollten Ihnen helfen können, die Änderung telefonisch vorzunehmen. Ich verstehe. Nun, vielleicht ist es am besten, die Fluggesellschaft anzurufen. Sie sollten Ihnen helfen können, die Änderung telefonisch vorzunehmen. Das ist eine gute Idee. Glaubst du, Sie berechnen mir eine Gebühr für die Änderung meiner Reservierung? Das ist eine gute Idee. Glaubst du, Sie berechnen mir eine Gebühr für die Änderung meiner Reservierung? Das ist möglich, hängt aber von den Richtlinien der Fluggesellschaft ab. Du musst sie danach fragen, wenn du anrufst. Das ist möglich, hängt aber von den Richtlinien der Fluggesellschaft ab. Du musst sie danach fragen, wenn du anrufst. Okay, das mache ich. Haben Sie Tipps für den Umgang mit dem Airline-Kundenservice? Okay, das mache ich. Haben Sie Tipps für den Umgang mit dem Airline-Kundenservice? Eine Sache, die ich immer tue, ist ruhig und höflich zu bleiben, auch wenn ich frustriert bin. Es ist wichtig, sich daran zu erinnern, dass der Kundendienstmitarbeiter nur seine Arbeit macht. Eine Sache,
die ich immer tue, ist ruhig und höflich zu bleiben, auch wenn ich frustriert bin. Es ist wichtig, sich daran zu erinnern, dass der Kundendienstmitarbeiter nur seine Arbeit macht. Das ist ein gutes Argument. Ich werde versuchen, das im Hinterkopf zu behalten. Und was ist, wenn Sie meine Reservierung nicht ändern können? Das ist ein gutes Argument. Ich werde versuchen, das im Hinterkopf zu behalten. Und was ist, wenn Sie meine Reservierung nicht ändern können? In diesem Fall müssen Sie möglicherweise einen neuen Flug buchen. Aber hoffentlich können Sie ihnen helfen, die Änderung problemlos vorzunehmen. In diesem Fall müssen Sie möglicherweise einen neuen Flug buchen. Aber hoffentlich können Sie ihnen helfen, die Änderung problemlos vorzunehmen. Ich hoffe es. Danke für deine Hilfe, John. Ich hoffe es. Danke für deine Hilfe, John. Jederzeit, Anna. Lass mich wissen, wie es läuft. Jederzeit, Anna. Lass mich wissen, wie es läuft. Dialog 8. Die Hochzeit meines besten Freundes. Hallo Anna. Ich habe gehört, dass du bald zu einer Hochzeit gehst. Freust du dich? Hallo Anna. Ich habe gehört, dass du bald zu einer Hochzeit gehst. Freust du dich? Hallo John, ja, das bin ich. Es ist die Hochzeit meiner besten Freundin und ich kann es kaum erwarten, mit ihr zu feiern. Hallo John, ja, das bin ich. Es ist die Hochzeit meiner besten Freundin und ich kann es kaum erwarten, mit ihr zu feiern. Das ist großartig. Weißt du schon, was du anziehen wirst? Das ist großartig. Weißt du schon, was du anziehen wirst? Eigentlich noch nicht. Ich versuche immer noch, mich zu entscheiden. Hast du irgendwelche Vorschläge? Eigentlich noch nicht. Ich versuche immer noch, mich zu entscheiden. Hast du irgendwelche Vorschläge? Nun, das hängt von der Kleiderordnung für die Hochzeit ab. Handelt es sich um eine formelle oder halbformale Veranstaltung? Nun, das hängt von der Kleiderordnung für die Hochzeit ab. Handelt es sich um eine formelle oder halbformale Veranstaltung? Es ist eine halbformelle Veranstaltung. Auf der Einladung steht Cocktailkleidung. Es ist eine halbformelle Veranstaltung. Auf der Einladung steht Cocktailkleidung. Ah, ich verstehe. In diesem Fall könntest du ein schönes Kleid oder einen Rock und eine Bluse mit schicken Schuhen tragen. Ah, ich verstehe. In diesem Fall könntest du ein schönes Kleid oder einen Rock und eine Bluse mit schicken Schuhen tragen. Das ist eine gute Idee. Ich habe darüber nachgedacht, ein Kleid zu tragen, aber ich bin mir nicht sicher, welche Art von Kleid angemessen wäre. Das ist eine gute Idee. Ich habe darüber nachgedacht, ein Kleid zu tragen, aber ich bin mir nicht sicher, welche Art von Kleid angemessen wäre. Für eine halbformelle Veranstaltung können Sie ein knielanges, einfarbiges Kleid oder einen dezenten Aufdruck tragen. Sie könnten es auch mit etwas Schmuck und einer Klatsch ausstatten. Für eine halbformelle Veranstaltung können Sie ein knielanges, einfarbiges Kleid oder einen dezenten Aufdruck tragen. Sie könnten es auch mit etwas Schmuck und einer Klatsch ausstatten. Das sind gute Vorschläge. Was ist mit Schuhen? Sollte ich Absätze tragen? Das sind gute Vorschläge. Was ist mit Schuhen? Sollte ich Absätze tragen? Es liegt an Ihnen, aber Heels wären eine gute Wahl für eine halbformelle Veranstaltung. Stellen Sie nur sicher, dass sie bequem genug sind, um sie für ein paar Stunden zu tragen. Es liegt an Ihnen, aber Heels wären eine gute Wahl für eine halbformelle Veranstaltung. Stellen Sie nur sicher, dass sie bequem genug sind, um sie für ein paar Stunden zu tragen. Okay, das behalte ich im Hinterkopf. Danke für deine Hilfe, John. Okay, das behalte ich im Hinterkopf.
danke für deine Hilfe, John. Jederzeit, Anna. Ich bin mir sicher, du wirst auf der Hochzeit großartig aussehen. Und vergiss nicht, Spaß zu haben und die ganze Nacht durchzutanzen. Jederzeit, Anna. Ich bin mir sicher, du wirst auf der Hochzeit großartig aussehen. Und vergiss nicht, Spaß zu haben und die ganze Nacht durchzutanzen. Das werde ich auf jeden Fall. Das werde ich auf jeden Fall. Dialog 9. Was gibt Ihnen Selbstvertrauen? Hallo Anna, wie geht's dir heute? Hallo Anna, wie geht's dir heute? Hallo John, mir geht es ziemlich gut. Ich habe mich in letzter Zeit ziemlich selbstbewusst gefühlt. Hallo John, mir geht es ziemlich gut. Ich habe mich in letzter Zeit ziemlich selbstbewusst gefühlt. Das ist toll zu hören. Was hat dich selbstbewusst gemacht? Das ist toll zu hören. Was hat dich selbstbewusst gemacht? Ich habe einfach das Gefühl, schlau genug zu sein, um mit allem umzugehen, was mir in den Weg kommt. Als könnte ich die Dinge selbst herausfinden. Ich habe einfach das Gefühl, schlau genug zu sein, um mit allem umzugehen, was mir in den Weg kommt. Als könnte ich die Dinge selbst herausfinden. Das ist eine großartige Einstellung. Es ist wichtig, Vertrauen in sich selbst und in ihre Fähigkeiten zu haben. Das ist eine großartige Einstellung. Es ist wichtig, Vertrauen in sich selbst und in ihre Fähigkeiten zu haben. Ja, ich stimme voll und ganz zu. Früher habe ich sehr an mir gezweifelt, aber jetzt habe ich das Gefühl, dass ich Herausforderungen direkt angehen kann. Ja, ich stimme voll und ganz zu. Früher habe ich sehr an mir gezweifelt, aber jetzt habe ich das Gefühl, dass ich Herausforderungen direkt angehen kann. Das ist wirklich inspirierend, Anna. Was hat Ihnen Ihrer Meinung nach geholfen, Ihr Selbstvertrauen zu stärken? Das ist wirklich inspirierend, Anna. Was hat Ihnen Ihrer Meinung nach geholfen, Ihr Selbstvertrauen zu stärken? Ich denke, es ist eine Kombination von Dingen. Ich setze mir Ziele und erreiche sie, lerne neue Fähigkeiten und umgebe mich mit positiven und unterstützenden Menschen. Ich denke, es ist eine Kombination von Dingen. Ich setze mir Ziele und erreiche sie, lerne neue Fähigkeiten und umgebe mich mit positiven und unterstützenden Menschen. Das sind alles großartige Möglichkeiten, um Selbstvertrauen aufzubauen. Und es ist wichtig, sich daran zu erinnern, dass jeder Momente des Selbstzweifels hat, aber es ist wirklich wichtig, wie wir mit diesen Momenten umgehen. Das sind alles großartige Möglichkeiten, um Selbstvertrauen aufzubauen. Und es ist wichtig, sich daran zu erinnern, dass jeder Momente des Selbstzweifels hat, aber es ist wirklich wichtig, wie wir mit diesen Momenten umgehen. Definitiv. Ich habe gelernt, nett zu mir selbst zu sein und mir selbst Anerkennung für die Dinge zu geben, die ich gut mache. Definitiv. Ich habe gelernt, nett zu mir selbst zu sein und mir selbst Anerkennung für die Dinge zu geben, die ich gut mache. Das ist eine großartige Denkweise. Und denken Sie daran, klug zu sein bedeutet nicht, alles zu wissen, es bedeutet, dass Sie lernen und sich anpassen können. Das ist eine großartige Denkweise. Und denken Sie daran, klug zu sein bedeutet nicht, alles zu wissen, es bedeutet, dass Sie lernen und sich anpassen können. Das ist ein gutes Argument. Ich denke, offen für Lernen und Wachstum zu sein, ist der Schlüssel, um sich selbstbewusst und fähig zu fühlen. Das ist ein gutes Argument. Ich denke, offen für Lernen und Wachstum zu sein, ist der Schlüssel, um sich selbstbewusst und fähig zu fühlen. Dem könnte ich nicht mehr zustimmen. Mach weiter mit der tollen Arbeit, Anna. Dem könnte ich nicht mehr zustimmen. Mach weiter mit der tollen Arbeit, Anna. Dialog 10. Haben Sie angefangen, sich mit dem Bewerbungsprozess zu befassen? Hallo Anna, ich habe gehört,
dass du daran interessiert bist, dich an einigen der besten Universitäten zu bewerben. Haben Sie angefangen, sich mit dem Bewerbungsprozess zu befassen? Hallo Anna, ich habe gehört, dass du daran interessiert bist, dich an einigen der besten Universitäten zu bewerben. Haben Sie angefangen, sich mit dem Bewerbungsprozess zu befassen? Hallo John, ja, das habe ich. Es scheint ein komplizierter Prozess zu sein, aber ich bin entschlossen, ihn herauszufinden. Hallo John, ja, das habe ich. Es scheint ein komplizierter Prozess zu sein, aber ich bin entschlossen, ihn herauszufinden. Das ist großartig. Wissen Sie, an welchen Universitäten Sie sich bewerben möchten? Das ist großartig. Wissen Sie, an welchen Universitäten Sie sich bewerben möchten? Ja, ich habe ein paar im Sinn. Einige der besten Universitäten des Landes. Ja, ich habe ein paar im Sinn. Einige der besten Universitäten des Landes. Das ist ehrgeizig. Haben Sie sich mit den Anforderungen für diese Universitäten befasst? Das ist ehrgeizig. Haben Sie sich mit den Anforderungen für diese Universitäten befasst? Ja, habe ich. Sie alle benötigen Zeugnisse, Testergebnisse, Aufsätze und Empfehlungsschreiben. Ja, habe ich. Sie alle benötigen Zeugnisse, Testergebnisse, Aufsätze und Empfehlungsschreiben. Das ist eine Menge Material zum Vorbereiten. Haben Sie einen Plan, wie Sie das angehen werden? Das ist eine Menge Material zum Vorbereiten. Haben Sie einen Plan, wie Sie das angehen werden? Ich werde damit beginnen, alle notwendigen Dokumente und Materialien zusammenzustellen. Dann werde ich daran arbeiten, meine Aufsätze zu schreiben und um Empfehlungsschreiben zu bitten. Ich werde damit beginnen, alle notwendigen Dokumente und Materialien zusammenzustellen. Dann werde ich daran arbeiten, meine Aufsätze zu schreiben und um Empfehlungsschreiben zu bitten. Das klingt nach einem guten Plan. Haben Sie Bedenken oder Fragen zum Bewerbungsprozess? Das klingt nach einem guten Plan. Haben Sie Bedenken oder Fragen zum Bewerbungsprozess? Ich mache mir ein bisschen Sorgen darüber, wie wettbewerbsfähig es ist. Diese Universitäten haben viele Bewerber, daher bin ich mir nicht sicher, ob ich auffallen kann. Ich mache mir ein bisschen Sorgen darüber, wie wettbewerbsfähig es ist. Diese Universitäten haben viele Bewerber, daher bin ich mir nicht sicher, ob ich auffallen kann. Das ist verständlich, aber lassen Sie sich davon nicht entmutigen. Konzentrieren Sie sich einfach darauf, Ihr Bestes zu geben und sich bestmöglich zu präsentieren. Das ist verständlich, aber lassen Sie sich davon nicht entmutigen. Konzentrieren Sie sich einfach darauf, Ihr Bestes zu geben und sich bestmöglich zu präsentieren. Das ist ein guter Rat. Hast du irgendwelche Tipps, um meine Bewerbung zu etwas Besonderem zu machen? Das ist ein guter Rat. Hast du irgendwelche Tipps, um meine Bewerbung zu etwas Besonderem zu machen? Eine Sache, die ich vorschlagen würde, ist, Ihre einzigartigen Qualitäten und Erfahrungen wirklich zu präsentieren. Was unterscheidet Sie von anderen Bewerbern? Und achte darauf, alles gründlich zu korrigieren. Eine Sache, die ich vorschlagen würde, ist, Ihre einzigartigen Qualitäten und Erfahrungen wirklich zu präsentieren. Was unterscheidet Sie von anderen Bewerbern? Und achte darauf, alles gründlich zu korrigieren. Das sind tolle Tipps. Vielen Dank, John. Das sind tolle Tipps. Vielen Dank, John. Jederzeit, Anna. Viel Glück bei deinen Bewerbungen. Jederzeit, Anna.
Viel Glück bei deinen Bewerbungen.